Kànn nìt gege Aafrassene, àwer wenn sie hasslich sìnn, scho. Wàrt. Ich will Outlast Let's Playen. Whistleblower. Alter, wie ein Vogel. Hallo. Und herzlich willkommen zu einem gruseligen Let's Play Miles. Minecraft hat die Let's Play Miles, ach so. Let's Play Miles. Also mit, wie angekündigt, Outlast Whistleblower. Die Alte. Und Vielleicht habe ich schon ein super Von cooles dem- Intro gesehen. Ja. Er hat es noch nicht gesehen, er kennt es gar nicht, er muss gar nicht sagen. Du. Ja, also es ist wahrscheinlich scheiße, aber. Maxi macht nicht viel, weil er sein Gesicht nicht will zeigen, weil er anscheinend zu hässlich ist. Ja. Es ist Aber gerade ich dunkel draussen. draus. Krabs, gell? Krabs. Ja. Fuck. Und wir fangen das neue Spiel an. Wir spielen gerade auch Whistleblower, wir haben es beide noch nie gespielt. Blower. Diesmal nicht. Normal. Scheiße, Schwierig. die PewDiePie sind Albtraum. verdorben. Schwieriger. Albtraum. Wollen wir? Das war so scheiße. Nein, schwieriger, schwieriger. Schwieriger. Wir sind schon ein bisschen voraus, ja, vorangekommen. Ja. Okay, zuerst spiele ich und dann so, nachdem wir einmal gestorben sind, oder beim nächsten Let's Play, Ja, voll. dann Mal schauen. der nächste und oh, Okay, das Alter ist richtig geil. Ja, fast so geil wie ich, Alter. Ja, dann war's scheiße. Das ist so schlecht. Oh, Alter. Ah, okay, zu hell. Nein, Voll was? Epic. Okay, nein, fail. Oh, Nice. Also es ist ein ganz anderes Szenario. Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. Sie sind ja offen, die Trottel. What's the matter? Alter. So ein Assi. Let me help. Ich hab die Lolli nicht gegessen. Oh, weh! Okay. Ich jetzt mal meine rein. Was spielen die für Hentai-Spiele? Sounds like real trouble. Lateral ascension. Oh, was? Alter, wie geil im Hintergrund. Epic. Fahrgegner. Scheiße, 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 scheiße. Come on. Okay. Oh, cool. Komm, wir werden gefilmt. Ah, wir können unseren ist das Kopf denn? nicht richtig bewegen. Ah. 2 Stunden, 2 Stunden vorher. Ah, das ist noch die Fortsetzung vom letzten Teil, ja. Ah, ja. Sie kennen mich nicht. Ich würde sagen. Ah, doch, quasi. Ich muss mich kurz fassen, werde vielleicht beobachtet. Ich weiß Bla bla bla. Ja, sie wollen nicht, dass Ach so, das schreibe ich selber. Ja. Ist ja nice gemacht. Ja, es ist epic. Kaffee. Coffee. Alter. Sind wir immer noch im Asylum? Ich glaube schon. Wie geil. Das letzte Mal sind wir ja Wallrider gesehen, gell? Der Ja, das gestorben. letzte Mal. Also für alle, die Outlast nicht gesehen haben, jetzt um das Whistleblower DLC gesehen haben, fuck you. Okay, Spoiler, wahrscheinlich- wir werden so viel spoilern. Drücke linke Maustaste, um die E-Mail zu senden. Nein, ich gucke recht. Löschen. Wahrscheinlich. Sie kennen mich nicht. Ah, ist Muss mich nice. kurz. Psst, jo! Ist ja noch der gleiche wie das letzte Mal. Ach so. Ach, okay. Werde vielleicht beobachtet. Ich war 2 Wochen lang als Softwareberater. Aber weißt du was, wir können es ja selber Ja, lesen. scheiß drauf. Teil. Falsche Tasten, Es Alter. wird anderweitig geschickt. Okay. Jo. Okay, wir können uns jetzt Es anscheinend geht los. bewegen. Ich glaube, ich habe ihn noch nicht gesehen. So, gehe zur Hauptkontrolle des Morphogenischen morphogenischen Antriebs. Des homogenischen Antriebs. Ich bin ein Ninja, du siehst mich nicht. Oh fuck, er schaut zu mir. Ich bin eine Spinne, krabbel, krabbel, krabbel. Ich biss deine Eier ab, yeah. Sorry. Was? Was? Junge, Alter, es sieht voll aus, als hätte er Hase gesehen. Okay. Warte, psst. Nein, das muss ich. Vielleicht hättest du irgendetwas Cooles. Komm, wir trinken Kaffee. Also die Stunde Wahrscheinlich. kennst du noch, ich Ich weiß weiß es gar nicht. Ach, Shift ist ducken, oder? Ja. Und Das ist er ist, glaub, zurück, also beim Rennen zurückschauen. Nein. Ah, nein. E ist es. Ah, okay, ja. Ja, wahrscheinlich. Was ist schon mit der Okay. Kamera? Wenn wir jetzt ein bisschen rumspackeln, sorry Zuschauer, wenn wir Ja, rumziehen. Kamera. Ah, haben wir Ratzlig, wahrscheinlich. ratzlig. Nein, Ist denn noch eine Tür? Okay. Mann, keine Kamera. Das steht immer noch da, Alter. Ach so. Ah, wir sind da unten. Da, wir sind immer noch da. Jo, ihr kennt es wahrscheinlich noch nicht, ihr müsst halt andere schauen vom vorherigen Teil. Ja, schau, PewDiePie, so wie ihr. Gefallen mir. Ah, ich habe jetzt Schleichwerbung von PewDiePie gemacht. Psst, das braucht er ja auch. Okay. Ein glänzender Krebs. Weißt du, die interessiert sich einfach einen Scheissdreck dafür, ob ich da will Türen aufmachen oder nicht. Alter, wenn die da einen Headcrab machen. Aren't you? Or would you answer in page? Tell them. Ja, danke. Ah, was Was ist hier? Nein, mach nicht zu. Lass es auf. Hätte er das zugemacht. Ja. Ich will auch schauen, ich will auch schauen. Warte, ich glaube, er macht den Kreuzworträtsel. Was? Schau mal drauf. Das sieht auch aus wie ein Kreuzworträtsel. Yeah, Spiele, Spiele. Christ, hurry up, they're waiting on you. Ah, es ist anscheinend ein Konzert draus. Was? Keine Ahnung, haben sie gesagt, sie warten auf mich. Das heisst, ich bin wahrscheinlich der Dirigent oder so irgendetwas. Du bist doch der DJ. Ja, schau vielleicht. Hä? Hä? Also ja, es ist genau dort, wo es aufgehört hat. Also Ja. aufgehört hat. Anscheinend bin ich nicht verreckt. You need this part done here now. Only got 15 seconds to keep the job. Ah. Ah, nein! Sorry. Kindheit sexuell, was? Hä? Ist gestanden. Wollen wir jetzt mal lesen? Ohne chemische Unterstützung. Das sagen alle. He had fun. None of it matters if you are not focused on the matter. Hä? Die Tür ist nicht offen. Oh yeah! Der denkt so. Was habe ich da für hobbylose Angestellte? Hä? Vor allem sind wir ein Angestellte. Hey, was müssen wir jetzt machen? Achso, da drauf sitzen, hä? Der blau leuchtende Stuhl. Hallo? Hör auf, das ist atomchemisch, das ist giftig. Was? Was denn? Hä? Wie kann ich jetzt da drauf sitzen? Sexuelle Ach so, ich muss Kindheitserinnerungen das mit sagen. Reptilien. Psst, was denn? Hat der Krokodil gefickt als Kind? 30 seconds out, we're blind inside his head. Okay. Ah, sind wir doch ein Angestellter? Ja. Ah, sind wir gar nicht der Miles? Nein. Oh, Ich schreibe schade. eine E-Mail an den. Hey, der ist doch verreckt. Nein, wir kommen. Nein, wir sind zum Wallrider geworden. Weißt du nicht? Ja. Ja. Wieder an die, die Outlast noch nicht gesehen haben, fickt euch. Was hat der gefragt? Ich kann es nicht gerade lesen. Das ist immer noch dabei. You're doubting our friend, Mr. Waylon Hart, which I consider more than a kind programming skill and considerable dedication to the Murdoch Corporation. Ich sitze am PC, an einem PC. Vergewaltigung. Ich weiß es nicht. Oh, was? Ah, es ist noch ein Psycho. Ah, das ist jetzt der Miles. Ach, Keine Ahnung. da da? Nein. Ja. Quasi. Ah, okay. Ja, doch, kann gut sein. Hey, calm yourself. This is a high security. All right, Agent. Mr. Hart was just surprised. Also sind die da irgendwie am scheiß Experiment machen. Take your seat. Quickly, Mr. Park. And change the role of confusion monitoring is not active when you put him in the engine. 5 seconds. 4. Hä, was? Was war das für eine komische? Alter. Das ist echt Rape. Ah, ist ein Elefant geworden, yeah. You're finished, Mr. Waylon Hart. Leave. Don't expect anything but honesty out of me. Da, jetzt ich gehe zurück in das Büro. Jo, das ist ein super Horrorspiel. Hallo, kann ich nicht rennen? Ja, obwohl, ich glaube, so Büroarbeit kann schon ein bisschen Horrorspiel sein. Geil, so. Was? Ich hab die Datei gespeichert. Ich hab 2 Stunden an der müssen arbeiten. Jetzt muss ich sie neu machen. Mehr als 2 Stunden, Alter. Viel mehr. Ah ja, jetzt ist ja 2 Stunden vorher gestanden. Ah, ja. Da ist sicher in Rage Mode gegangen, weil sie nicht. Lauf einfach mal in den Schrank. Mein Büro ist schon an einem Scheißort, findest du Das nicht? ist richtig hässlich, einfach so. Telling stories outside of class. Oh, was? Ah, How I can see ach so, sie haben das Dings gefunden. Was? Sie haben Ah! die E-Mail gefunden. Consulting contract 82. Software engineer with a level 3 security. Ah, sieht aus wie Frankenstein. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last Er erinnert mich an den Moderator. Was? Bist du behindert? Der hat mehr als 1000 Stutz gekostet. Ich habe mich müssen noch mehr bewerben. Für 1000 Stutz mehr zahlen, habe ich einen PC geschenkt bekommen, der etwa 1000 Stutz ist. Ist zwar ein Laptop, aber scheißegal. Also selber. Fuck you. Was stupid. Geld ausgeben für einen Laptop ist intelligent, du Hurensohn. Gell, glaubst du? Hart, will you willingly submit to forced confinement? Nein, ich geb dir den Laptop Hear that, nicht. agent? He said yes, Mr. Blair. Hä, was? Nein! Oh, and did I just hear Mr. Wayland Hart volunteer for the morphogenic engine program? That's what I heard, Mr. Blair. Brave indeed, Wayland. The Murkoff Also, was ist denn Motto? Die sagen immer, ah geil, Alter. Was? Mobst mich auch. Du mobst mich auch. Park here alive. Das ich gerade das Gefühl, als hätte er einen Haken als Hand gehabt. Ja, oh fuck, Alter. Das schlägt und sagt mir irgendein Gegenstand. Ah, Whistleblower. Whistleblower. Whistleblower ist der, der petzt. Das ist ein Slang für einen, der petzt. Das heißt wahrscheinlich mit mir, die da von Pfeife, was sie am machen sind. Ah. Halt von Wem? Pfeife, weißt du? Jetzt sind wir wieder. Ja, Whistleblow. Oder es ist ein Florida-Spiel. Can you blow my whistle, baby? Oh. Ah, jetzt sind wir wieder da. Ah, hier. Ah. Was ist abgestürzt? Oh, Ah, wir sind doch mit dem Walrider. Ja, der Walrider ist kaputt. Ah, wahrscheinlich kommt er jetzt und macht alles zunichte. Ich schau die ganze Zeit hinterher, Alter. Wieso? Keine Ahnung. Scheiße. So, komm, mach gleich vorwärts. Geil. Ah. Okay, also jetzt AF. Aber Kamera A und abmachen ist Rechtsklick. Ja. Dumme Idee gewesen. Dann raufklettern irgendwo wahrscheinlich. Warte mal. Flau, flau, flau. Wo kommt man da raus? Oh, was? Hä? Da war. Jetzt speichert's. Jetzt passiert etwas. Ah, die Tür ist schon aufgegangen. Okay. Ah, da muss Gehirn, Gehirn, Gehirn. Brain, Brain, Brain. Okay, geil. Tu it, druck's Was? raus, los! Das läuft aber bis. Der hat wohl daneben gepisst. Oh lol, wie geil! Wir sind ein Ninja WC. Ich bin ein Spanner. Nein. Die Musik ist so episch, Alter. Oh, Batterie, Batterie! Wo? Oh. Ah, hab ich gar nicht gesehen. Batterie ist Was ist das? Ah, noch eine Kamera. Können wir nicht mitnehmen. Das ist immer mehr Fotokamera. Alter, du musst auch verstinken. What? Ah, ich glaube, sie heilt. Ah, nein. Sie heilen da! Ach, ich wollte sagen, sie helfen ihm, aber nein, sie mobben ihn. Ich? Wie nice einfach mal das Game Ah, ist. jetzt, ja. Oh, so gut. Ah, okay. Was hat das nicht für einen You Spaß! Gesicht! Achso, er ist weg. Oh, jetzt sind wir der Walrider wieder. Ah, er hat uns umgebracht. Wie will man das schaffen? Kann er durch die Wand durch? Ich weiß ja, wo. Ja. Nein, er redet jetzt nicht. Oh. Brain, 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 Ich bin brain. wieder tot. Ja, lass die Tür auf, aber jetzt. Ja. Oh, was? Achso. Ah, wieder. Jetzt kommt er. Ja. Jetzt rennt er. Aber es geht. Grusig, grusig, er ist der Motorrad. Fuck. Au. Fuck. How you? Tag. Jetzt haben wir den zurücklaufen. Ah, jetzt ist schon weg. Okay. Ah, nein, einfach müssen auf die Tür klicken. Jetzt vergangen. Lass mich rein. Okay, nein, weißt du was, ich komme nicht zu dem. Gut, dass die jetzt abgeschlossen Der war. hat am Arm blutet. Armblutende Menschen sind eklig. Du vergewaltigt dachte jeder, Alter. Ich bin doch Idiot. Ah nein, bin ich nicht. Zeig mal. Cool. Stylisch. Ah nein, das ist der Psycho. Hä, was? Lass mich weg von da. Okay, da kommt man anscheinend nicht durch. Ui. Alter. Willkommen zu einem Interview. Okay, nein, weißt du was, scheiß drauf. Wie fühlen Sie sich mit verkrüppelten Armen? Too good for the likes of us. Think you're different? Something special. There are no Ja. Einfach mit einem menschlichen Körper, ja klar. out of here before I change my mind. Ah, wo können wir durch? Ah, können wir da durch? Nein. Bitte. Lass mich durch, du Grusige. Ah, da ist, glaube ich, weggelaufen. Also. Ja, ich kann nicht gegen Anfressen, aber wenn sie hässlich sind, schon. Was? Ach so, der macht uns etwas, hä? Ah, komm, Rock, sieg! Darf ich mal? Ah ja, tot, genau. Wie rennt man schon wieder? Mit Control. Control? Ah, okay. Ah, warte. Control. Hiu, hiu. Was machst du? Mach doch Türen zu, du! Oh! Oh ne, falsch! Okay, Ah doch, dort! Fu. Fuck. This shit. Mal unsere Profi-Gamer. Ja, klar. Er ist weg. Das ist mein Plan gewesen. Ah, dort oben links. Ah ja, jetzt genau. Da eben. Ja. Okay. Ah, schau, jetzt können wir dafür fünf Batterien. Können wir da jetzt zu? Egal, mach ich Fresse. Es hat ein Funkgerät im Gefängnis. Geil. We need to get to that radio. Inside out doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaped Also. data or Kann ich erzählen, Witz. Warte, oh. You're not thinking straight. Sind wir im Kreis gelaufen? Ah, das Scheiß wieder. Ah nein, andere Seite. So. Ich kann leben. Hallo! Hey, ist das nicht der, der uns letztes Mal immer hat wollen umbringen? Ah nein, das ist der, der den Kopf gegeben Es hat weniger. Eine Katze von im Sack und macht nicht, okay. Ich kann nicht dagegen. Das kannst du auch machen. So, Wo war der? Wo bin ich gesehen? Ah, doch, man kann da durchlaufen. Da noch? Nein. Da ist niemand drin. Oh, sexy. Alter, holy fuck. Das Detail, das die da drin gesteckt haben. Ja, der einzige, was ich so. Oh, wer ist das? Wer ist das? Wer ist das? Filmen ihn mal! Mit 11 kannst du das weg. Ah ja. Dort Crook of Bottom. Dead body I found. You gotta get me out of here. Please. Press the button. Open the door. Get out of here together. Toll gemacht, Miles. Okay, ja. Der hat mich böse angeschaut. Das war mein Plan gewesen. Jo, probier Türen aufzumachen, wenn. Okay. Komm. Ah, jetzt habe ich verpasst, wie er stirbt. Jetzt ist der, glaube ich, auch böse auf mich. Oder? Oh, die Zeit ist um. Ah, echt? Ja. Okay, warte kurz. Gut, das ist nämlich gerade ein super. Ah, warte kurz. Nein, warte kurz. Ich will schon umschauen. Weißt du, schau mal. Dann sehen wir uns morgen nächste Woche. Ah! Das ist eine verstauchte Hand. Wir sehen uns morgen oder nächste Woche oder wie es kommt. Oder wie es Mit einem neuen Let's Play Outlast. Es ist nicht ein neues, es ist immer das gleiche Let's Play, du Trottel. Scheißegal! Also, tschüss. Tschüss. Au! Okay.